Blue versus Ghost Sassy. Round one. Fight! Oh well, it's dead. Fatality. Ich bin der Luzi, ich bau en Döschwo. Hab kein Budget, aber scheiß drauf. Ja, salut zusammen, ich bin der Luzi und willkommen zu einer neuen Folge von Luzi baut den Döschwo. Die letzte Folge ist ein bisschen länger her. He? Sorry, gell? Letzt Mal bi Luzi baut en Döschwo. Also die 4 Minuten solltest jetzt auch noch Zeit haben, um das andere Video zu schauen. Das Chassis war leider so verrostet gewesen, dass wir es nicht mehr hätten können brauchen. So dramatisch ist es jetzt auch wieder nicht. Denn nur für 1520 Franken bekommst du ein brandneues, verzinktes Chassis. Du Leute, Ja, hast du genug Geld für das? Ich weiß es nicht, aber ich hab gedacht, du zahlst. You serious? Okay, ich kann schauen, ob ich genug Geld habe. Grüezi, Grüezi wohl. Ich würde gerne 1520 Franken abheben. Daher bräuchte ich noch Ihren Namen. Luzi. Mit TZ. Nein, nur mit Z. War nicht über Stroh. Warum hast du eine Maske auf? Kursen og krikt meines Werbepartners. Download Tapke. Downloaded. Luzi. Ich sehe, Sie haben da noch 2,75 Franken auf dem Sparkonto. Wie kann sich de Luzi et deux cheveux chassis lestés? A. Garnet. B. Erdapfelsalat. C. Zien papieren Aber keangstig zal het zeggen de any zug. Danke, Papi. Dadurch, dass die komplette Montage vom Chassis eigentlich genau das gleiche ist, wie es auseinander, habe ich noch eine kleine musikalische Kompilation gemacht. Du. Ja, ich hoffe, es gefällt euch. Ich bin der Luzi, ich baue ein Döschwo. Ich baue ein Döschwo. Döschwo, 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 Döschwo. Ja, das war es auch schon wieder gewesen mit Luzi baut den Döschwo. Danke vielmals fürs Zuschauen. Und währenddessen, dass ich da mein Chassis zudecke, könnt ihr auch gerne auf Insta folgen, auf Tapkeen und sind gespannt, was noch kommt. Ich liebe Sie.